Ja, dann lossen mer uns erst emal nimmer blicke. Aber 600 Erfahrungspunkte hammer abgestaubt. Das is immer gut. So, Errol wartet immer noch auf seine Steinplatten oder Steintafeln. Hammer zurzeit aber net. So, wo... Na, da bist du ja endlich. Ich hab schon auf dich gewartet. Was ist passiert? Das Wettsaufen ist endlich vorbei. Wer hat gewonnen? Diesmal hat Randolph gewonnen. Ruka hat wohl einen schlechten Tag gehabt. So, also ich hoffe, dass das das letzte Mal war. Ich will so ein Theater nicht mehr in meinem Haus haben, merk dir das. Ja, ich bin da net schuld. So, Randolph. Warte mal. Kopfschmerzen? Nee, mir geht's bestens. Dieses Mal hat es endlich geklappt. Ich danke dir nochmal für dein Geld. Hier hast du es zurück. Ruka steht nicht so schnell wieder auf, schätze ich. So, da hammer Ruka. Man soll den Mund nicht zu voll nehmen. Hier hast du dein Geld. Und jetzt kein Wort mehr. So, damit hammer unsere 50 Goldstücke wieder herinnert. Gut, da geht's zum Großbauern. Wo geht's dann da hin? Zur Gefängniskolonie. Oh. Das is net gut. Die Kreaturen übergehn mer lieber noch. In großen Bogen. Oh, das sind Lurker, das sind alles Kreaturen, mit denen mer uns noch net anlegen sollen. Aber mit die Scavenger. Da hammer noch einen gesehen. Oh, geh weg. Da is die Gefängniskolonie, das wird... Ach, da geht's doch um. Ins alte Minental. Wer is das da? Garn. Erst sammeln mer mal das Zeug ein. Da sind Paladine. Ziemlich weitläufig, euer Land hier oben. Ist ganz nett. Aber wenn du durch den Pass da hinten gehst, dann wirst du das nicht mehr denken. Wenn dich dieser kleine Landstrich hier schon beeindruckt, dann wird es das Minental dahinter erst recht. Wer bist du? Mein Name ist Garn. Ich bin Jäger und arbeite für Bengar, den Bauern hier auf dem Weidenplateau. Ich bin meistens hier draußen und lass mir die Sonne auf den Bauch scheinen. Was muss ich über das Minental wissen? Keine Ahnung. Ich habe nur einmal einen flüchtigen Blick über das Tal geworfen. Sah ziemlich gefährlich aus. Am besten, du entfernst dich nicht allzu weit von den Trampelpfaden, wenn du durch den Pass dort hinten gehst. Entweder du nimmst den Weg durch die große Schlucht oder den Weg über die Steinbrücke. Der ist kürzer und ungefährlicher. Jetzt, da die Orks überall herumstreuen, sollte man sich schon ein wenig vorsehen. Ich will dich ja nicht zur Kräuterhexe schleppen müssen. Kräuterhexe? Kräuterhexe? Ihr Name ist Sagitta. Sie ist die Heilerin der Bauern und der anderen Bewohner außerhalb der Hafenstadt. Ein recht seltsames Frauenzimmer. Niemand geht wirklich gerne zu ihr und alle zerreißen sich gerne das Maul über sie. Aber wenn du krank bist, findest du keine bessere Hilfe als Sagitta und ihre Heilkräuterküche. Du findest sie in dem Waldstreifen hinter Sekops Hof. Kannst du mir was über die Jagd beibringen? Kein Problem. Für 100 Goldmünzen könnte ich dir zeigen, wie du die Tiere, die du erlegst, ausweiden kannst. Felle und andere Tiertrophäen bringen eine Menge Geld auf dem Markt. Aber wir haben noch keine Lernpunkte. Was macht die Jagd? Das letzte Tier, das ich erlegen konnte, war eine große Ratte. Nicht sehr ermutigend und schlecht fürs Geschäft. Seit ein paar Tagen streift so ein schnaubendes Tier in der Gegend herum. Es tötet nicht nur alles, was sich bewegt. Es stört mich auch bei meiner Arbeit. Wie sieht dieses gefährliche Tier aus? Ich weiß es nicht genau. Ich habe es bisher nur hauptsächlich schnauben und kratzen hören. Aber ich habe gesehen, was es anrichten kann. Selbst Wölfe sind vor ihm nicht sicher. Einem hat das Biest sogar den Kopf abgebissen. Klingt nach so einem Schattenläufer. Was würdest du zahlen, wenn ich das Tier für dich erledige? Ich würde demjenigen, der es tötet, alles geben, was ich entbehren kann. 30 Goldstücke. Woher kommt dieses Mistvieh? Irgendwo aus den Wäldern. Vielleicht auch aus dem Minental. Aber genau weiß ich das nicht. Ich war noch nie im Minental. Wir zu oft. Gut, die Paladine lassen uns wahrscheinlich eh nicht durch. Jetzt werd ich gleich den Lurker schnappen. Oder? Da ist wieder eins von diesen Drecksviechern. Ja, Alter, du triffst gar nicht. Ein Mistvieh weniger. Kluges Kerlchen. Was hat er? Oh. Jetzt hätt ich gemeint, der möcht uns a paar auf die Gosch hauen. Da drüben ist ein Bauernhof. Und Scavenger. Die kann man doch gleich noch erledigen. So, einer. Oh. So, schnell mal was einhauen. Ein Mistvieh weniger. Degen der Banditen. Aha.